Über diesen Tipp von Maria habe ich mich besonders gefreut. Der Tivoli Freizeitpark mitten in Kopenhagen. Normalerweise würde man ja vermuten, hier gehen nur die Touristen her, aber das stimmt eben nicht. Hier treffen sich auch die Dänen und die Kopenhagener, besuchen Konzerte, fahren Achterbahn, sind einfach hückelig zusammen. Jeden Freitagabend im Sommer kann man hier tolle Bands sehen. Also ein absolutes Muss, wenn man in Kopenhagen ist. Für Dänen und für Touristen. Ich liebe diesen Park.